Da ist Bergwühlde. Bergwühlde. Irgend so eine Siedlung hinter so einem Deich. Ganz versteckt. Von Ost ist das hier. Hier hört auch zu Hennstedt. Guck mal hier, Raum putzt noch so schön. Früher hier ein bisschen unordentlich. Das wollen wir nächstes Mal nicht mehr sehen. Hier ein gelbes Haus mit weißen Schmerzen an der Seite. Das Beste vor geht es da längs. Das war's. Das wäre es dann auch. Und tschüss.